mega kalt hier in Flensburg, aber ich liebe es. Geht zum Push-Workout ins McFit nach Flensburg, 5x5 Bankdrücken, 5x5 Overhead Presses, Seitheben, Schrägbank und Trizeps. Let's do it! Meine alte Heimat, Baby! Ehemalige Grundschule. Nein, sie fahren alle über 1,20. Zeig mal, wie du kannst. So, Digga, boom! Ich sehe noch, was gönnst du dir? Abo, eat fresh. Fresh Subway. Er macht Video. Boom! Carlos TV, Regisseur 2.0. Was willst du noch den Leuten so zeigen? Hältst du gedrückt? Oh, zeig mal, film mal deinen Papa. Drück mal jetzt nochmal. Oh, wie er so ins Gesicht filmt. In your face. Geh mal zu diesen hübschen Mädchen hin und filmen sie. Die Chips essen, die dürfen das nicht sehen. Das dürfen wir nicht sehen im Internet. Deswegen wegen Muskeln und so. Wie er so zurückgeht und sich so. Das ist richtig eine Mission, ne? Du machst richtig die Mission. Oh, was ist los? Du bist gerade beim Kindermenü. Für einen dieser alten japanischen Autos. Okay, halt das nicht. Na, es ist immer wieder schön, hier in Flensburg in seiner Heimatstadt zu sein. Bisschen auf den Boden der Tatsachen zurückgerückt werden, schauen, was so die anderen Menschen gemacht haben in der Zeit, in der man nicht da ist. An die alten Orte zurückzukommen, die sich nicht verändert haben. Sich zu erinnern. Auch was ganz Typisches, abends jetzt nochmal zum Förderpark zu fahren und bei Real einzukaufen, weil es schon alles andere zu hat. Sich eine Tüte Chips zu holen.